Isch das? Weiß nicht. AK isch. Power Tools Mode, Tank Mode hat's da zum Beispiel noch. Ach, du bist in der Kiste. Okay. Isch AK isch wahrscheinlich Machine Gunner Perk. Okay, ja, kann natürlich gut sein. Ich glaube, es hat wirklich für jede Waffe eine eigene. Es ist noch ein bisschen mühsam. Ein Level 5 Pickel. Ja. Aber du bist ja da unten jetzt irgendwie am Bohren, nehme ich an, oder? Mhm. Soll ich mal noch ein paar Rep-Kits machen? So drei Reparatur-Kits. Einfach aus dem bestehenden Leim kannst du gut machen. Wir haben noch ein bisschen Leim. Oder noch besser aus den bestehenden Tapes. Was brauche ich für das? Ah, geschmiedetes Eisen. Also warte, verzeih Scheiße. Nein, ist gut. Nein, es gibt ja kein Ding. Reparaturkit selber kannst du nicht besser machen. Ich habe jetzt einfach noch drei Rep-Kits gemacht. Also ich kann noch schnell helfen. Pickel 5 Minuten, nachher gehe ich auf. Haben wir schon ein Datum gefunden, wenn wir wollen weitermachen wollen? Haben wir schon darüber geredet? Nein. Das wäre vielleicht auch noch etwas. Ja, kann ich die 5er Pickaxe schnell nehmen? Oder Ja, willst du- nimm. Nein, nimm. Kannst du mir Wahrscheinlich ist die im Fall fast gäbiger als, ich nehme jetzt Wunder, als der Zweierbohrer. Oh Jungs, bei mir sieht es schlecht aus. Was ist das? Ja. Bist du neu sicher, oder? Ja. Nein. Aha, nein, ich meine wegen Termin. Ja. Frühestens nächsten Dienstag. Dienstag gehen wir auch gar nicht. Montag geht er gar nicht. Nein, Montag geht mir da mal nicht. Aber Mittwoch dann halt wieder. Ja. Ging dir das, Simon? Ich schaue jetzt schnell, aber es sollte eigentlich gehen. Die Frage ist, wenn wir da Keller würden ein bisschen fertig machen, der Judy und ich, Ja. wäre das ein Problem. Weil das ist Ja, nicht, es ist nicht einfach sehr. da geblieben jetzt, gell? Ja, dann müssen wir Ja, einfach wir Zeit stellen immer zurückstellen. Zeit zurück, weißt Aha, Wir schauen, ja, dass die gut. die Nein, Antwort das ist kein Problem. Aber dann kommen wir doch ein bisschen vorwärts und das müssen wir eh unabhängig. Also beim Stream ist doch das nicht geil, wenn wir da Löcher schauen. Nein, hast du recht. Also von mir aus gesehen, ja. Können das. Also ich sage nicht, dass wir es machen, aber ich hätte eigentlich schon Lust. Ja, wann hättest du denn Zeit? Warte, schnell, muss ich jetzt erst schauen. Oh, ich habe mega voll Kalender. Ja. Sollte eigentlich gehen. Schreibe sie nächstes Mittwoch. Nächsten Mittwoch. Also, und dir, Peter? Dir geht es. Ja. Ja, wunderbar. Schauen wir nächsten Mittwoch da weiter. Und ihr, wenn ihr wollt, vorher eine noch dran gehen buddeln und so, könnt ihr, das ist mir egal. Ja, wann wissen die passen? Das kann er. Warte, ich will mal schauen. Am Mandy. Menti, okay. Ja, super. Ich habe genau am Mandy Zeit. Also wie lange spielst du am Abend normalerweise? Ja, ich würde mal sagen, so Mitternacht. Mit ein bisschen überziehen ist einmal noch okay. Ja, aber so. Nächste Woche ist es wieder besser. Nach dem. Ja, nächste Woche ist es wieder besser. Ja, eventuell morgen. Kannst du mal den Kontakt vom Peter sharen im Telegram? Bitte. Telegram. Ja, dass ich die Dinge, ich kann dir ein SMS schreiben. Schau Gibt's die SMS an. Technologie noch? Duff, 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 duff. Telegram. Das Nächste kommst du noch mit Morsezeichen. Kannst du mir so morsen? Ja, das sind schon die interessanten Aufgaben. Da könnten wir doch ein bisschen Holz hacken und das Zeug da schnell ein bisschen auskleiden. Ja, und Spikes Und aufbauen. Ah, das würde ich zwar eher im Stream machen, oder? Ja, dann schauen wir einfach, dass wir genug Holz haben. Ja, genau. Und nachher, weißt du, das ist doch noch easy, wenn wir da ein bisschen bauen draussen. Oder was meinst du, Marian? Ich habe nicht Danke. aufgepasst, sorry. Wegen Oh, draussen, die Hordennacht. Ja, nein, er hat sich müssen konzentrieren, für mir das Telegram zu schreiben, Ach weißt so, das Telegram. Draussen Hordennacht. du? Ja. Aufbauen, das wäre doch cool im Stream. Ja, das wäre sicher cool. Schauen wir eher, dass wir eben genug Holz am Start haben und Kleisen parat haben und Also Eisen haben wir sicher genügend. Nein, das lange noch nicht. Ja, wir haben fast 1000 Stück. Ja, eben. Ja, weißt du, wir können ja da unten gerade anfangen, weiss ich was, sechs Forges, ich weiss nicht genau, wie viel das man braucht, herstellen und dann können das Zeug gerade anfangen, gerade richtig anfangen einschmelzen. Haben wir wieder auf das Klappern-Problem. Scheiße, der Messbecher ist zum Kotzen. Ja gut, ich meine, so zwei Forges können wir gleich mal anstellen. Ja. Aber sechs, Irgendwie haben wir doch Zeug können abbauen vorher wieder. Ich weiß aber nicht, wie wir das gemacht haben. Ah, wir müssen durch Ding stehen, durch. Genau, wir müssen durch Claimstein da herstellen und dann haben wir das Zeug können abbauen mit der Range oder so, irgendwie ist das gegangen. Geht Ja, das noch? genau. Jetzt hat mich das nicht. Ja, warte, das geht eben, glaube ich, in der Alpha 18 nicht mehr. Bin nicht sicher, aber ich glaube, das ist, glaub ich, nicht mehr. Ich glaube, das geht schon ewig nicht mehr. Ich habe das noch nie können machen. Doch, wir haben das letzte Mal irgendwie gemacht, dass man sich Also in der Alpha abbauen kann. 16 ist es sicher gegangen und ich glaube, in der Alpha 17 hast du es auch noch können. Bin zwar jetzt nicht mehr sicher im Fall. Ja, ich meine, wir gegen dem sind wir so. Die Range sind ja mega selten gewesen, jetzt wirst du zugeschmissen von Range. Es ist Tag, soll ich schnell ein bisschen Holz hacken? Ja, mach. Ja. Wenn du noch Zeit hast. Ich finde im Fall mit dem Pickel ist. Ah, du bist jetzt zwar am Bohren. Ja, so schnell Ja, du ist der bist- gar nicht, ja. Nein. Ah gut, du bist schon schneller als ich. Ja, nein, ist eine Frage. Wir müssen mal einen neuen Block gleichzeitig Warte. anfangen. Mach das schnell fertig, du warte schnell. Warte, den habe ich schon angekratzt, muss man noch frisch holen. Ich wär bereit. Ist Also, gut. eins, zwei, los! Fertig. Ja, du bist zwei Ticks Ja, schneller aber als schau ich. mal, das lohnt sich Nein, aber ich überhaupt habe einen Tick schneller angefangen. Ja, es ist die Frage, ob es sich lohnt. Du Ja, bist wenn, einfach zwei Ticks schneller wenn du als jetzt denkst, dass ich da Benzin verhaue, also bist du eigentlich mit dem Pickel besser. ich. Wobei, weißt du, wenn wir Benzin wollen, haben wir also schnell Benzin. Also, Auto Range ist noch gang, oder? Ja, aber da lohnt es sich natürlich auch noch, da den Salvage Operations Kilo zu machen, dann holst du viel mehr Gut, raus. das werden wir ja eh müssen. Wahrscheinlich gerade alle, oder? Nein, ich komme da nicht richtig gut. Und das mit dem Motor ist das auch noch so mühsam. Na, haben wir, glaube ich, schon einige gefunden. Ist auch, wenn du Autos Ja, wir haben auseinander ein nimmst, paar. gibt's ja auch Motoren. Ja, man hat schnell, aber man hat auch ein bisschen Motoren gebraucht. Weißt du, 350, weißt du, was da die mega hohen Zahlen gegeben Gibt's nicht mehr, gibt's nicht mehr. Motoren haben alle eine Qualität fertig. Eine Qualität. Aha, das heisst, du kannst jeden Motor brauchen. Mhm. Aha, gut. Okay. Ja, wir haben schon etwa 5. Wieso kann ich da kein Frame einsetzen? Gut, wobei, das ist nicht, müssen wir jetzt nicht. Out of Stamina, ich hätte noch Frames. Ja, aber ich kann dort keinen reinsetzen. Da gibt's eine Lücke, wo ich keinen Frame kann setzen kann. Probier mal. Ich sehe keine Lok. Bei mir ist im Fall keine Lok. Da. Hä? Ja, ist keine Lok. Stimmt, ich kann nicht hinlaufen. Aber das. Hä? Das da. Ah, okay. Ja, Anzeigefehler gewesen. Ja. Das gibt's manchmal. Also die Level 5 Sachen, die du da kannst bauen, ich weiß nicht, was ich für einen Modifikator drin habe, aber das ist schon ziemlich cool. Eine Freude. Ja, mit Level 5 lohnt es sich echt. Ja gut, du hast ja den Level 5 Ding, hast ja Level 5 Bohrer hast. Das sieht sehr anders aus. Ja, was hast du für ein Block Damage? Mein Bohrer hat 22. Das ist sicher Was kann nicht. ich da? Warte schnell. Block Damage 58. Mehr als doppelt so Okay, viel. das ist aber ein riesen. Nein, ja, aber nicht, weißt du, das ist natürlich, also du müsstest ja der DPS, DP Ja, logisch, Block klar. Damage anschauen. Da sehe ich den. Nein. Power Attack Damage interessiert mich jetzt. Attacks per Minute 67. Oh, gibt's das? Warte mal. Ja, aber das heißt wahrscheinlich wie Okay, 297. viel. Ja. Aber Attacks, ist das nicht Angriff? Ja, die Frage ist, ob Ist das, das ein nein, Block? ob es nicht nur der Speed wird sein. Und die Frage ist, ist das jetzt schon berechnet oder nicht? Aber so viel schneller bist du ja nicht. Ich meine, so Nein. viermal, du fast viermal schneller als ich. Nein, ich finde, es lohnt sich echt nicht. Wenn du Benzinverbrauch einrechnest, ist. Ja, und reparieren musst du nachher auch noch. Ja gut, Also das musst du auch. und ich. Aber ja. Ja, ich kann mal schauen. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Out of Stamina. 10 Schläge für ein. Stamina-Problem kennst auch du nicht. Ja, aber das ist auch kein Problem. Mit Kaffee oder so und mit dem Sechs-Tyrannosaurus hast du das eh im Griff. Wir brauchen Holz. Wo bleibt Ich das bin Holz? dran. Ich bin dran. Also ich habe schon 1300 gesammelt. Mhm, bringst du die mal? Ja, jetzt kommt da gerade ein Zombie, verdammt. Da, du mit deinen Zombies reden. Kommst du von Ja. dort unten runter? Ah. Ich nicht. Das heisst, Was? der Bohrer hat eine kleinere Reichweite wie die Axt, der kommt da nicht durch. Ich kann nur, wenn ich ganz gerade rauf schaue. Was mit der Axt? Mit der Axt geht's besser, ne? Mit der Axt, mit Pickel. Also Pickel geht easy. Ach komm, machen wir da den. Hast du so einen Mod drin bei dir in der? Ah, Ja, hast ich du habe den einen drin, auch. aber ich weiß nicht, was für einen. Weil ich kann ihn nicht rein da. Der Wohl, das ist ja der, der im Game Rock Structural Brace Mod, ja. Oh, ich habe drei Mod-Slots. Mhm. Ja, Je besser Qualität, umso mehr Slots. Hast du geschaut, Genau. ob es noch Mods hat, oben, Schlavi? Ich habe Marian. geschaut, ich habe eigentlich alles irgendwie so verwertet, wie ich gedacht habe. Also ich habe jetzt mehr bei der Axt auch ein paar Mods reingerührt. Ja, bei der Axt hat es auch gehabt, das habe ich gesehen. Es hat noch einen Iron Schattens Mod. Habe ich noch gelootet. Gut, das bringt jetzt ab dem Stein nichts. Macht sicher keinen Sinn, den im Pickel jetzt mal. Also ich bringe ihnen mal eine Ladung Holz. Ja, super. Das wäre super, ich kann man dazu framen. Können wir nochmal den Boden fertig machen. Ich tue sie in die Rohstoffkiste, oder muss ich es runterbringen? Ja, bring's doch gerade runter. Du bist doch unser Logistikmann. Und nimm grad den Dinghammer mit, den Clawhammer mit. Den habe ich da. Den habe ich Ah, schon das ist mitgenommen. Aber Nägel könntest du auch noch mitbringen. Was? Nägel? Okay. Und einen Döner. Ein Döner, auch noch gerade. Ein Dönerboxer. Mal schauen, was er da unten veranstaltet hat. Ui, nein. Ah, Ist egal, wir haben mit eh noch eins mehr, oder? Was haben wir jetzt? ja, ich würde sagen. Boden. 1, 2, 3, 4 und wir müssen ja noch Decke. Ja, eins mehr müssen wir noch machen. Also, wer will Holz? Da. Alle damit. Sehr schön. Dann frame ich da mal zu. Und Gut, Nägel ich hast du gehe auch? Wieder. Was? Nägel? Willst du, Ah, die Nägel habe ich auch, ja, natürlich. Peter, willst du die Wände so lassen? Da. Nein, da machen wir dann auch noch. Aber im Moment würde ich es mal so lassen, aber da machen wir dann auch noch Holz, oder? Also so, der Boden wäre mal gut, dass wir ein bisschen Zeug draufstellen. Und Genau. Und die Wand machen wir ganz am Schluss. Ja, einfach irgendwo stehen. Wo wollen wir die Kiste? Da. Kisten mache ich jeweils oben unter der Decke. Aha, einfach rundum unter der Decke. Genau. Also eigentlich da, wo jetzt der Frame wäre, da können wir noch eine Kiste und da kann man es unten anschreiben, oben die Kiste. Okay. Grosser Umzug, hä? Mache ich immer am liebsten. Ist ironisch gemeint gewesen. Ehrlich? Ja, ich gehe noch mal Holz kaufen. Hä? Also ich mache jetzt noch schnell die zwei Steine und dann muss ich unbedingt ins Bett. Ich habe zwar nicht Lust, ins Bett zu gehen, aber Ja, also ich mache auch noch Maximum eine Viertelstunde. Ja. Ich sollte mal auch noch So schaffen. 7 Days to Die Viertelstunde. Ja, es ist so dumm. Gut, das ist wie beim Ziff, oder? Nur noch eine Runde. Aber Ziff ist mega schlimm. Also Ja. die Abgrundstrategie, das ist Scheiße, es ist Eis. Ja, aber ich kann jetzt auch nicht gerade aufhören. Ja, genau. Das ist ganz schlimm beim Ziff. So Anno finde ich übrigens auch mega schlimm. Und Echtzeit, du schon so. Nur schnell. Satisfactory übrigens so. Nur noch schnell da das Förderband legen. Aha. Noch schnell optimieren. Also nur zwei Klicks. Wie findet ihr das Neueste auch noch? Ich hätte das irgendwie nicht so können packen. Nee, Ich habe es auch nicht. noch nicht einmal angeschaut. Nicht? Und ich kann nicht mal sagen, wieso. Es ist eigentlich, verglichen mit dem letzten, ist es ja wieder mehr Anno. Schau mal, wie gemütlich das schon aussieht. Hey, ich habe da immer Anzeigefehler, jetzt habe ich einmal zu viel aufgewertet. Machst du. Ja. Nein, das geht nicht. Ist okay, ja, ist gut, ich Geht verstehe dich, nicht. ich verstehe dich, ich verstehe dich. Das macht mich wild, das macht mich wild, Ja, ey. ich verstehe dich. Ja, ich würde, wenn du es machst, mach ich's. Weißt, in dem Bereich verstehen wir uns voll und ganz. Ja, absolut. Ist jetzt der aufgewertet? Irgendwie habe ich total die Anzeige Nein, bei mir nicht. Nicht, gell? Bei mir ist es nicht, nein. Jetzt. Jetzt muss ich aber sagen, die Säule, die du da in der Mitte schon vorgebaut hast, ist natürlich farblich jetzt auch doch ein bisschen. Nein, es sieht scheiße aus, weil ich ganz aufgewertet habe. Ja. Eine Stufe Retourwert. Haben wir irgendetwas Stylisches anderes Baumaterial? Was gibt's das für Blocks? Dumm. Owning Block. Was das immer ist. Ein Brick. Brick? Stone and Clay. Ja, Wow, aber die haben finde neue ich, Blocks gemacht, die sind ja schön. aber ich finde im Innenausbau nicht so cool. Das ist so, das Mauer ist hübsch, ja. Ja, so für ein Industriegebäude. Ja, da musst du im Fall. Aha, hättest du es noch können warten. Ich würde da unten einen Heuball her tun, dann kann man von oben kommen. Langt Eisfeld. Nein, ich würde. Das, Aber da dann müssen wir den Schacht auch deutlich grösser machen, oder? Ja, weil an der Leiter hängst du eh immer. Nein, du kannst doch Warte mal, okay. einfach jumpen, wenn du drauf bist. Aber dann würde ich Eisfeld lang als das Heuballen. Also wir haben jetzt letztes Mal so wahrscheinlich 3 auf 2 gemacht, bin ich ganz sicher. Ich, ja nicht, ja, das hat der Roga hat das ausgerechnet. Gehen wir noch, Cool, kannst du Heuballen machen, die legen und dann austesten? Ich teste es. Ich bin immer Nein, am Holz hacken. Das Test ist im Fall erst im Stream. Vorher. Okay, nehmen wir es mal so. Wow, Ja, jetzt kann man also- das alles bauen, das ist doch geil. Jetzt müssen wir nicht mehr zu viel machen, weil eben eigentlich gehört dann irgendwann schon etwas wieder ins Stream. Ja, genau. Also vor allem so Zeug ist lustig. Ich mach noch etwas. Ja, jetzt 1, 2, 3, 4, 1, neue Schicht weg und dann sind wir fertig. Aber was machen wir? Machen wir am, was haben wir gesagt? Montag. Es kann sein, dass ich am Freitag noch Zeit. Ah, Freitag bist du nicht um, Ja, grundsätzlich. Freitag habe ich schon meine andere Game-Runde. Ich habe am Dienstag und am Sonntag meine andere Game-Runde. Zu viel zu gamen. Ich Ja, wollte Elite Dangerous also- spielen und habe keine Zeit. Was hast denn du noch für Games, die du sonst machst, die Game-Rundis? Ark, vor allem jetzt gerade im Moment. Was ist Ark? Du redest immer von Ark, das sagt mir überhaupt nicht. Ark ist Survival-Insel mit Dinos drauf. Okay, Survival ist immer. Oh, du klingt nicht gut. Also es ist meiner Oh, wir haben Meinung Horden. nach. Oder? Nein, nur einzelne. Survival mit Dinos. Kennst du das nicht? Okay. Also wir werden höchstwahrscheinlich nächstens so Server aus. Also ich spiele es mit dem Mox zusammen. Aber der, der mit mir dann Seven Days to Die gespielt hat. Also der Frank. Der kennt es auch nicht und will unbedingt spielen und hat gemeint, er postet gegen den Server. Also dürft gerne noch mitspielen, wenn ihr wollt. Es Ist das Steam? Steam Game? Ja, Steam. Ach, Ja, also meiner Meinung nach,